Nach dem torlosen Spitzenspiel trafen sich Marco Reus und Mario Götze in bzw. an der Eistonne. Bei Mats Hummels herrschte Doppelgänger-Alarm, er traf einen Bart-Buddy, Rapperstar Ali Gator. Und Pierre-Emerick Aubameyang freute sich, dass Didier Drogba jetzt seinen weißen Pelzmantel aufträgt. Um die Wette grinsen durfte auch endlich mal wieder HSV-Star Luis Holtby und Julian Draxler ging nach Wolfsburgs 2 zu 1 gegen Gladbach erst mal baden. Während Werder-Torwart Felix Wiedwald nach zwei Siegen in Folge mit seinem haarigen Kumpel entspannt, postet Gladbachs derzeit verletzter Alvaro Dominguez coole Selfies aus dem Kraftraum. Nur Robert Lewandowski ist bedrückt. Bayerns Superknipser trauert um seine Oma. Unser Beileid, RL9. Für die Wette grinsen Ja, also wir als einer Oma. Unser Beileid, RL9. RL9. Anhaltung, 침zucker z jumped erreichbar. Schütz, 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 schütz. Tiefz, schütz, schütz. Vielen Dank.